Name ist Edith Richter, ich bin 72 Jahre alt und habe seit meiner Jugend Migräne. Das war mal besser, mal schlechter und in den letzten Jahren ist es leider immer schlimmer geworden. Mein Name ist Martin Leonhardt. Ich habe weit über 10 Jahre an über 10 Tagen im Monat Medikamente gegen meine Migräne eingenommen, weil sie mir geholfen haben, weil sie mir verschrieben wurden und weil ich es nicht besser wusste. Ich leide an chronischer Migräne. Aufgrund des jahrelangen Medikamentenübergebrauchs habe ich einen sehr, sehr harten Entzug machen müssen. Es war für meinen Körper sehr heftig und schmerzhaft und ich habe gemerkt, dass jede Faser meines Körpers eigentlich nach Schmerzmitteln geschrien hat. Bei den Stichwörtern Abhängigkeit und Sucht denken die meisten Menschen an Alkohol, Tabak, Cannabis, harte Drogen. Aber auch der Medikamentenübergebrauch und die Medikamentenabhängigkeit ist in Deutschland ein immer wichtigeres Thema. Circa 1,2 bis 2 Millionen Menschen gelten in Deutschland als medikamentenabhängig. Besonders bei Schmerz-, Schlaf- und Beruhigungsmitteln ist der Weg von der regelmäßigen Einnahme zur Medikamentenabhängigkeit nicht weit. 12 der 20 meistverkauften Medikamente in Deutschland sind Schmerzmittel zur Behandlung von alltäglichen Schmerzen, wie zum Beispiel, wer kennt es nicht, Kopfschmerzen. Eine Kopfschmerzart ist die Migräne, die viele Menschen ein Leben lang begleitet und sie daher auch oft und viele Medikamente einnehmen. Jetzt unterhalten wir uns mit einem Fachmann zum Thema Migräne und Schmerztherapie, um von ihm zu erfahren, was Medikamentenabhängigkeit sein kann, woran man sie erkennt, was eine Übereinnahme ist, der Unterschied dazwischen und wie man ganz allgemein Migräne behandelt. Mir gegenüber sitzt Charlie Gaul, Facharzt für Neurologie, Schmerztherapeut, Migräneexperte. Und wenn man sich mit dem Thema Medikamentenabhängigkeit auseinandersetzt, dann stößt man relativ schnell auf die Begriffe Medikamentenübergebrauch, Medikamentenmissbrauch. Und jetzt würde ich gerne wissen, wie grenzen sich die Begriffe voneinander ab? Das ist gar nicht so einfach, das voneinander zu unterscheiden und die Begriffe sind auch zum Teil unscharf. Wir haben zum einen den bestimmungsgemäßen Gebrauch, also wofür das Medikament ist. Sie sind ja nicht per se irgendwie schlecht oder gefährlich. Und dann haben wir einen Gebrauch, der jenseits des Bestimmungsgemäßen ist. Eine zu häufige Einnahme, das würden wir einen Übergebrauch nennen, ein Fehlgebrauch oder auch ein Gebrauch jenseits der eigentlichen Indikation. Und dann kommen wir in den Begriff des Missbrauches. Und wenn dann körperliche oder psychische Symptome bestehen, wenn man das Medikament wegnimmt, zum Beispiel, das wäre ein Zeichen einer Abhängigkeit. Letztlich ist das so ein fließender Bereich und es ist gar nicht einfach zu sagen, in einem bestimmten Moment, was liegt jetzt hier genau vor. Die Klassifikationen versuchen das zu trennen, aber im täglichen Sprachgebrauch nutzen wir das in einem sehr fließenden Übergang. Ja, prinzipiell definieren die psychiatrischen Klassifikationssysteme die Abhängigkeit dadurch, dass man im Verlauf einer Therapie von einem Medikament eine immer höhere Dosis braucht, um den gewünschten Effekt zu erzielen. Das nennt man Toleranzentwicklung. Man braucht also immer mehr für die Wirkung. Wenn man es weglässt, fühlt man sich unwohl, hat körperliche oder psychische Entzugssymptome. Es können Herzrasen, Nervosität, Schlaflosigkeit, Schwitzen, das wären typische körperliche und auch psychische Entzugssymptome. Und dann kommt noch dazu, dass man sich damit beschäftigen muss, dass man das Medikament verfügbar hat. Im Bereich der illegalen Drogen wäre das die Beschaffungskriminalität. Im Bereich der Medikamente ist es, dass Patienten verschiedene Ärzte haben, die die Medikation verschreiben, sie Rezepte sammeln, sie zum Arzt gehen und sagen, ich habe das Rezept verloren, ich brauche es nochmal, gehäuft im Notdienst auftauchen. Das ist so an der Grenze zum Legalen. Also diese Mühe, eine Substanz zu beschaffen und dass man sich ganz unwohl fühlt, wenn man sie nicht zur Verfügung hat. Also Patienten, die ohne ihre Medikation gar nicht mehr aus dem Haus gehen oder weggehen und sagen, ich muss das überall greifbar haben. Das wären so Kennzeichen, die hinterlegt sind in der Klassifikation, um eine Abhängigkeit zu definieren.
Im Rahmen der Kopfschmerzerkrankung, der Migräne und der anderen Kopfschmerzerkrankungen spielt Abhängigkeit eine sehr nachgeordnete Rolle, weil in aller Regel, wenn leitliniengerecht therapiert wird, werden keine Medikamente eingesetzt, die tatsächlich zu einer Abhängigkeit führen. Also frei verkäufliche Schmerzmittel, Ibuprofen, Acetylsalicylsäure, Paracetamol, aber auch die zu verordnende Medikation, die Triptane, die Migränemittel, sind alles Substanzen, die weder eine körperliche noch eine psychische Abhängigkeit erzeugen. Aus dem Bereich der Schmerzmittel sind das die Opioide, also die Morphinabkömmlinge, die wir aber im Kopfschmerz in aller Regel nicht einsetzen. Und deshalb haben wir es beim Kopfschmerz mit einem Medikamentenübergebrauch zu tun. Ja, das ist ein Phänomen, das man vor 40 Jahren erst erkannt hat, dass Patienten, die ständig Schmerzmittel nehmen, dadurch begünstigt immer häufiger, insbesondere bei der Migräne spielt das eine Rolle, noch mehr Kopfschmerzen bekommen. Dann wurden meine Kopfschmerzen fast täglich. Mit dem zunehmenden Stress, aber auch mit dem zunehmenden Gebrauch von Triptanen in Kombination mit weiteren Schmerzmitteln, um den Wiederkehrkopfschmerz zu verhindern, hatte ich dann nach ein paar Jahren tägliche Migräne. Zu diesem Migränekopfschmerz kam noch ein anderer dumpfer Kopfschmerz, der erst als Spannungskopfschmerz diagnostiziert wurde, dazu. Und keine Medikamente konnten diese Kopfschmerzen stillen. Dann bin ich das erste Mal in die Schmerzklinik Kiel gekommen. Und dort wurde mir erklärt, was dieser Medikamentenübergebrauchskopfschmerz wirklich ist, wie er zustande kommt, und ich wurde mit dem Glück diagnostiziert. Die Mechanismen dahinter sind nicht vollständig verstanden. Es sind neurobiologische. Die Medikamente machen das Gehirn immer empfindlicher für noch mehr Schmerz. Es sind Lernphänomene. Stellen Sie sich vor, Sie haben kein gutes Medikament gehabt und haben Ihre Kopfschmerzen ausgehalten. Jetzt schreibt Ihnen der Arzt zum ersten Mal ein Triptan auf. Sie nehmen das und nach einer Stunde ist die Migräne weg. Das ist eine Lernerfahrung, die sehr positiv ist. Und Ihre Bereitschaft, im nächsten Kopfschmerzanfall sofort wieder was einzunehmen, steigt natürlich. Das ist, wenn das zweimal im Monat ist, auch gar kein Problem. Wenn es aber zu so einem Kreislauf kommt, dass Sie immer mehr brauchen, dann kommt es eben zu diesem paradoxen Phänomen, dass der Kopfschmerz immer häufiger wird. Es ist aber auch ganz spannend, wenn man sich diese Patienten von ihrem psychologischen und Verhaltensprofil anschaut, dann sind da durchaus welche drunter, die die Kriterien von abhängigem Verhalten auch erfüllen. Sie haben mehr Medikamente, als sie eigentlich brauchen. Sie organisieren sich, dass sie immer Tabletten da haben. Und sie fühlen sich nicht wohl, wenn die letzte Schachtel aufgebraucht ist. Was natürlich in der akuten Migräne auch ganz sinnvoll ist, dass ein Migränepatient sein Akutmittel verfügbar hat. Aber es gibt so Grenzbereiche, wo wir sehen, das überlappt, obwohl die Substanzen selbst keine Abhängigkeit verursachen. Was sind denn so mittel- bis langfristige Folgen von einer Medikamentenübereinnahme? Zu häufige Einnahme von Schmerzmedikamenten, insbesondere den entzündungshemmenden Schmerzmedikamenten, zu denen das Ibuprofen oder das Diclofenac gehören würden, dass es im Mittel zu einem Anstieg des Blutdrucks kommt, dass die Nierendurchblutung sich verändert und auch verschlechtern kann. Deswegen werden Sie in den Fachinformationen dieser Medikamente auch immer finden, dass bei diesen Vorerkrankungen spezielle Kontrollen stattfinden sollen oder niedrigere Dosierungen eingesetzt werden. Und bei den entzündungshemmenden Schmerzmitteln das akut gefährlichste ist die Magenblutung, die einfach bei regelmäßiger Einnahme auftreten kann und die kann auch lebensbedrohlich werden. Fachinformationen, ist es der Beipackzettel oder ist es das, was als Information an den behandelnden Arzt oder an den Arzt weitergegeben wird? Ist es deckungsgleich mit dem Beipackzettel oder ist da noch mal mehr drin? Die Fachinformation ist im Grunde alles das, was zu dem Medikament in der Schachtel mit dabei liegt. Das ist je nach Medikament nochmal für den Patienten im Beipackzettel in etwas verständlicherer Sprache aufgearbeitet. Und diese Informationen stecken im Beipackzettel eigentlich drin, aber häufig nicht in der Sprache, die der Patient versteht. Und sehr häufig dann sehr klein, die Bögen sind sehr groß, es steht sehr viel drin. Und dann wird es mühsam, das Wichtige vom Unwichtigen zu unterscheiden. Und gleichzeitig
das erleben wir häufig, verunsichern natürlich diese vielen Informationen auch Patienten, die dann denken, ja, soll ich überhaupt was nehmen? Ist es legitim für mich, die Schmerzen zu behandeln, oder ist das alles viel zu gefährlich? Da kann man, glaube ich, auch sagen, dass die normalen Schmerzmittel, die man frei verkäuflich in der Apotheke in diesen Dosierungen gibt, die kennen wir alle seit vielen Jahrzehnten und die sind sehr oft eingesetzt. Die sind relativ sicher, wenn man diese Kontraindikationen wie Niereninsuffizienz, vorbestehende Magen-Darm-Entzündungen beachtet, dann sind die bei ordnungsgemäßer Einnahme eigentlich auch sicher. In der Regel steht da drin, man soll das Medikament nicht häufiger als 3 Tage in Folge einsetzen, ohne ärztlichen Rat. Das heißt, für Ihre akute Zahnschmerzen oder 2 Tage Rückenschmerz ist das auch völlig in Ordnung. Sozusagen der Disclaimer, der immer im Fernsehen kommt, bei Risiken und Nebenwirkungen fragen Sie einen Arzt oder Apotheker, ist nicht nur so dahingesagt, sondern wenn man den Beipackzettel liest und noch Fragen dazu hat, sollte man sich tatsächlich mit seinem Arzt oder seinem Apotheker nochmal damit auseinandersetzen, um dann eben auch Sachen zu klären. Ich glaube, es ist wichtig, dass Ärzte wissen, welche Erkrankungen hat ein Patient und welche Medikamente nimmt er. Das ist ganz wichtig. Häufig berichten Patienten Medikamente, die sie frei verkäuflich erwerben, gar nicht dem Arzt, weil sie per se glauben, die sind harmlos oder nicht wichtig oder nicht im Kopf haben, sagen, das hat mir der Orthopäde verordnet, ich sitze jetzt vorm Internisten, das hat ja gar nichts miteinander zu tun. Aber bei der Verordnung neuer Medikation sollte man immer alles wissen, was der Patient einnimmt, um diese Wechselwirkungen zu überschauen. Und es gibt natürlich bestimmte Vorerkrankungen, bei denen man manche Medikamente auch nicht geben darf. Und wenn man dann nach Hause kommt, das Medikament auspackt, das tatsächlich liest und stellt fest, oh, ich habe ja vielleicht einen Bluthochdruck oder der Hausarzt hat gesagt, meine Nierenwerte sind erhöht, dann ist es natürlich sinnvoll, nochmal nachzufragen, soll ich das wirklich nehmen und ist das Richtige für mich? Gibt es Faktoren, die grundsätzlich eine Medikamentenabhängigkeit wahrscheinlicher machen? Ja, wir kennen aus vielen Studien und aus der Alltagserfahrung Risikofaktoren und Konstellationen. Wir wissen nicht immer, was der Grund ist. Es gibt zum einen genetische Risiken, also auch Suchterkrankungen können familiär gehäuft auftreten. Es gibt neurobiologische Mechanismen, das Belohnungssystem im Gehirn spielt eine ganz wichtige Rolle. Wenn es auf eine bestimmte Art reagiert, quasi immer den Wunsch, die Substanz weiter zu konsumieren, verstärken kann. Das sind so die neurobiologischen Mechanismen. Andere Risikofaktoren ist das Geschlecht. Medikamentenabhängigkeit, Fehlgebrauch finden wir bei Frauen häufiger als bei Männern. Bei der Frau ist ja auch der Hormonstatus, zum Beispiel bei der Migräne, ein starker Trigger für Anfälle. Die haben einfach mehr Migräne. Die haben aber auch hormonabhängig eine unterschiedliche Schmerzwahrnehmung. Es gibt Untersuchungen, die die Schmerzschwelle, zum Beispiel durch Haut- oder Hitzereize, jeden Tag untersuchen im Verlauf des weiblichen Hormonzyklus und dann sieht man, dass unter dem Einfluss der Hormone sich das verändert. Also Frauen haben biologisch definiert eine andere Schmerzschwelle und eine andere Schmerzverarbeitung. Dann ist es der Umgang mit Schmerzen, dieser Wunsch zu funktionieren spielt eine Rolle. Es ist aber nicht so, dass Frauen prinzipiell eine höhere Suchtgefahr haben als Männer. Wenn wir uns die Alkoholabhängigkeit angucken, dann sind die Männer viel häufiger betroffen. Migränepatientin, die auch noch einen Rückenschmerz oder einen chronischen Bauchschmerz hat, also das wären Konstellationen, die das Risiko erhöhen. Dann wissen wir, dass die Psyche einen Einfluss hat. Depressivität, Angsterkrankungen sind ein hoher Risikofaktor. Weitere Abhängigkeiten, also wer schon raucht, hat auch ein Risiko, andere Substanzen häufiger zu gebrauchen. Das sind so Konstellationen. Ein Gemisch von Medikamente, also jemand, der was zum Schlafen braucht, zur Beruhigung und ein Schmerzmittel, das verstärkt alles so die Konstellation. Und die Biografie. Was haben Sie als Jugendlicher gelernt? Wie hat sich Ihr Vater, wie hat sich Ihre Mutter oder vielleicht die Tante in der Familie mit Migräne, wie haben sich die verhalten? Und stammen Sie aus einer Familie, wo Migräne zum Beispiel gängig ist und Sie haben schon als Kind gesehen, wenn das ist, dann nimmt man eben 2 Tabletten und macht weiter. Man sieht es uns ja auch nicht an, wenn es uns schon richtig schlecht geht.
bis wir dann ganz von der Bildfläche verschwinden, weil vor Schmerz, Übelkeit und Wahrnehmungsstörungen gar nichts mehr geht. Bis dahin haben wir gelernt, einfach zu funktionieren, den Schein zu wahren. Diese Wahrnehmung der Gesellschaft akzeptieren wir was als legale Droge oder nennen wir es gar nicht Droge und sagen, das gehört zu unserem Lebensstil dazu oder nicht. Das hat langfristig sicherlich auf diese Dinge eine Auswirkung und auch auf unsere Wahrnehmung. Wir haben jetzt viel über Schmerzen, Schmerztherapie, Kopfschmerzen geredet. Jetzt nochmal auf den eigentlichen Punkt zu kommen. Es gibt ja viele Arten von Kopfschmerzen. Was zeichnet denn jetzt Migräne im Vergleich zu, man kennt das Spannungskopfschmerzen zum Beispiel aus? Die Migräne ist tatsächlich die Kopfschmerzerkrankung, die am häufigsten zum Arzt führt und ist die häufigste neurologische Erkrankung überhaupt. Das vergessen manchmal selbst die Neurologen, dass das so ist. Die Migräne geht viel mehr über das Phänomen Kopfschmerz hinaus. Ja? Die das hören, denken an den Kopfschmerz, aber es gibt Vorsymptome. Patienten bemerken am Abend vorher Gähnen, Heißhunger, Unruhe, Stimmungsabfall. Dann ist es so, dass es Begleitsymptome gibt während der eigentlichen Migräneattacke. Übelkeit, zum Teil Erbrechen, Licht- und Geräuschempfindlichkeit, auch Geruchsempfindlichkeit. Wenn man sich körperlich anstrengt und sei es nur kurz eine Treppe hochrennt, nehmen die Kopfschmerzen an Intensität deutlich zu, werden pulsierend. Bei der Mehrzahl der Betroffenen sind sie einseitig, aber beidseitiger Kopfschmerz kann genauso gut auch bei der Migräne auftauchen. Und es gibt ein Bedürfnis, sich hinzulegen, auszuruhen. Also die Migräne läuft so in Phasen ab mit diesen Vorsymptomen der eigentlichen Kopfschmerzphase. Und ein Teil der Patienten berichten auch eine Nachphase, dass sie sagen, ich fühle mich einen Tag total abgeschlagen oder ich bin ganz euphorisch, am Tag nach der Migräne kann ich alles nacharbeiten, was liegen geblieben ist. Und dann gibt es noch ungefähr 15-20% der Migränepatienten, die neurologische Reiz- und Ausfallsymptome haben, die Aura. Das wäre das typische Flimmersehen, das Suchen nach Worten im Gespräch oder auch mal, dass eine Hand oder ein Arm sich taub anfühlt und nicht mehr richtig funktioniert. Das hat nur ein kleiner Teil der Migränepatienten, kommt häufig am Anfang des Anfalls. Wenn wir davon Spannungskopfschmerzen abgrenzen, dann ist der Spannungskopfschmerz so definiert, als was er alles nicht ist. Er soll keine Licht- und Geräuschempfindlichkeit haben, er soll nicht pulsieren, er soll nicht bei körperlicher Aktivität zunehmen. Es ist so der Kopfschmerz, den wahrscheinlich alle kennen, ein dumpf drückender Kopfschmerz, der einige Stunden, aber auch mal Tage anhalten kann, aber in der Regel keine Begleitsymptome hat und auch nicht so stark wird wie ein Migräneanfall bei den meisten Patienten. Richtig stark habe ich Migräne bei Wetterwechsel, bei Vollmond, wenn ich verreise, eine lange Flugreise, dann habe ich meistens eine Serie von 5 bis 7 Tagen und das ist sehr, sehr unangenehm. Gibt es eine Erklärung, warum, wenn Sie sagen, es ist die häufigste neurologische Erkrankung, warum Migräne nur praktisch auf das Symptom Kopfschmerzen in der Gesellschaft wahrgenommen wird? Das liegt sicherlich daran, dass Migräne früher so eine Erkrankung war, die in der Wahrnehmung ganz weit hinten stand, sowohl bei den Patienten als auch bei den Ärzten, worüber man nicht geredet hat, was so historisch auch in der Literatur häufig in der, ich nenne das jetzt mal Psycho-Ecke gelandet ist und gar nicht als neurobiologisch determinierte Erkrankung verstanden war. Das hat sich erst in den letzten vielleicht 30 Jahren deutlich geändert, seit wir viel mehr über das Krankheitsbild wissen und letztlich auch dadurch, dass Selbsthilfe und auch, ich bin in der Kopfschmerzgesellschaft aktiv, also dass es Organisationen gab, die das Krankheitsbild so ein bisschen ins Gespräch gebracht haben und auch sagen, das sind so schwer Betroffene zum Teil, die chronisch sind, die häufig Migräneattacken haben, um die müssen wir uns viel mehr kümmern und können das nicht so als Befindlichkeitsstörung der Frau einfach hinten runterfallen lassen. So wurde das vor 30 Jahren häufig gesehen. Was ist denn im Moment sozusagen State of the Art? Wie wird klassischerweise eine Migräne behandelt? Das Wichtigste ist, dass der Patient seine Erkrankung kennt. Der muss sich damit auskennen, der muss damit leben und der muss auch damit umgehen können. Das heißt, ich brauche im
Kontakt mit den Migränepatienten ausreichend Zeit, ihm über seine Krankheit was zu berichten. Und in der Behandlung unterscheiden wir die Akuttherapie des einzelnen Migräneanfalls, also dann, wenn Kopfschmerzen, Übelkeit, alles da ist, von der Vorbeugung. Und das sind zwei völlig verschiedene Sachen. In der Akutsituation will ich, dass der Kopfschmerz weggeht, dass die Übelkeit weggeht und dass ich möglichst schnell wieder einsatzfähig bin. Da können wir die frei verkäuflichen Schmerzmittel einsetzen und die Mehrzahl der Patienten kommt damit auch gut zurecht. Und wenn das nicht ausreicht, gibt es Triptane, Migränemittel, die in diese Botenstoffausschüttung im Migräneanfall eingreifen und ganz gezielt den Migräneanfall dämpfen und, wenn wir Glück haben, auch beenden können. Das wäre die Akuttherapie. Und davon abgegrenzt die Vorbeugung. Die hat das Ziel, dass in Zukunft möglichst wenige Anfälle auftreten, dass der Abstand zwischen Anfällen immer größer wird und auch, dass die Anfälle schwächer werden. Dann kann ich sie auch besser akut behandeln oder vielleicht auch mal was aushalten. In der Akuttherapie haben wir im Grunde von den gut wirksamen Sachen nur Medikamente zur Verfügung. In der Prophylaxe können wir ganz viel mit nicht medikamentösen Sachen machen. Ausdauersport, Entspannungsverfahren, überlegen, warum gerate ich in eine Situation, in der der Migräneanfall kommt. Das spielen so Sachen wie die Schlafhygiene eine Rolle oder das Auslassen von Mahlzeiten, was einfach triggern kann für einen Migräneanfall. Und auch da haben wir für Patienten, die erheblich betroffen sind, vorbeugende Medikamente, welche die seit Jahrzehnten etabliert sind. Viele haben von den Beta-Blockern schon mal gehört oder bestimmte Arten von Antidepressiva. Wir haben aber auch neue Medikamente, jetzt in den letzten 2-3 Jahren, Antikörper, die auch, so wie die Triptane ganz spezifisch bei der Migräne wirken, auch diese Antikörper ganz spezifisch wirken. Und Botenstoffe, das CGRP ist da der wichtigste Botenstoff, blockieren, sodass der Migräneanfall sich nicht voll ausbilden kann oder gar nicht erst auftritt. Was ist wichtig für die Patienten, dass sie wissen, man kann auch mit diesen modernen Medikamenten die Krankheit im Grunde nicht heilen, sondern man dämpft sie so, dass man besser mit ihr leben kann. Und wenn man die gewonnene Zeit nutzt, nicht medikamentöse Sachen umzusetzen, dann gibt es sicherlich Phasen im Leben des Migränepatienten, wo er auch mal gar keine Prophylaxe braucht und es ganz gut läuft und nur wenige einzelne Attacken dann gezielt akut behandelt werden. Vom Medikamentenübergebrauchskopfschmerz habe ich damals nichts erfahren. Natürlich hieß es, ich soll die Schmerzmittel maximal 10 Tage im Monat nehmen, aber ich habe nicht ganz verstanden, warum und wieso. Und ja, natürlich habe ich darauf geachtet, aber es gab Phasen wie die Abiturphase, das Studium, was sehr stressig war, oder auch Jetlags vom Reisen, wo ich mich an diese Regel einfach nicht halten konnte, weil ich wollte einfach endlich ein normales Leben haben und ein Studentenleben wie alle anderen auch. Die 10-Tage-Regel zur Vermeidung des Übergebrauchskopfschmerzes habe ich erst sehr spät von Ärzten vermittelt bekommen. Das wusste ich auch lange nicht und habe es auch über meine Kontakte in die Migräne-Community erst erfahren. Aus Untersuchungen an Patienten, das kann man natürlich nicht experimentell feststellen, aber aus den Erfahrungen wissen wir, dass es so eine Grenze gibt. Wir zählen die Tage, wie häufig man Akutmedikation einnehmen darf oder man sollte diese Tage nicht überschreiten. Und im Grunde ist die einfachste Regel nicht mehr als 10-mal im Monat. Und auch das, was in dem Beipackzettel der Medikamente steht, nicht häufiger als 3 Tage hintereinander. Ob Sie an dem einen Tag dann morgens das Ibuprofen und mittags noch das Triptan dazugenommen haben, das spielt keine Rolle, sondern wir zählen tatsächlich nur die Tage mit der Akutmedikation. Und wenn man merkt, ich habe so häufig Kopfschmerzen, dass ich immer mehr Medikamente brauche, also diese Schleife kommt, das ist nichts, was von heute auf morgen entsteht, sondern nach und nach sich immer mehr ausbildet, dann ist das das Signal, ich muss zurück zum Arzt, ich muss mich um das Thema Prophylaxe noch mehr kümmern, damit die Anzahl der Kopfschmerztage runtergeht. Es gibt dann aber auch Patienten, die sich so in diese fatale Situation reinmanövriert haben, dass sie jeden Tag oder sogar mehrfach täglich ein Schmerzmittel, ein Triptan oder sogar beides nehmen.
dass man sagen muss, hier muss man ein Stoppsignal setzen. Wir nennen das Medikamentenpause. Man könnte das auch Entzug nennen, aber es sind eigentlich ja keine Medikamente, die abhängig machen. Deswegen gefällt mir das Wort Medikamentenpause besser. Wir fahren das ganze System auf Null. Wir beginnen zeitgleich eine vorbeugende Behandlung. Vielen Patienten geht es nach einigen Tagen nicht gut, wenn man plötzlich die Schmerzmedikamente wegnimmt. Die muss man also verstärkt betreuen. Das kann ambulant, tagesklinisch, das kann, wenn es sehr ausgeprägt ist, auch stationär passieren, dass man die an der Hand nimmt und möglichst eine gute Therapie etabliert. Ich habe dann in der Klinik eine Medikamentenpause gemacht, weil es mir einfach sehr schlecht ging und ich einen Weg gesucht habe, dass Schmerzmittel mir überhaupt wieder helfen können. Dieser Entzug sah so aus, dass ich 2 Wochen stationär aufgenommen war und die Schmerzattacken ohne Triptane und sämtliche Schmerzmittel durchstehen musste. Alleine sedierende Medikamente haben mir helfen können und nach 4 bis 5 Tagen nur im Bett, ohne Möglichkeit, das Bett zu verlassen, ständigem Übergeben und am Tropf hängen, habe ich dann hochdosiertes Cortison intravenös bekommen und mit dieser Cortisonkur wurde versucht, der Status zu durchbrechen. 2014 hat sich alles bei mir schlagartig verschlechtert. Die Medikamente haben kaum noch geholfen. Ich konnte mich gar nicht mehr richtig konzentrieren, schlecht schlafen und ich hatte Angst, meinen Beruf nicht mehr richtig ausüben zu können. Ich sah mich damals vor einem Abgrund. 2 stationäre Klinikaufenthalte mit Medikamentenpause haben mir dann unheimlich geholfen. Das hätte ich viel früher machen sollen. Was nicht einfach war und nach diesen 4 Wochen konnte ich ganz langsam wieder anfangen mit den Schmerzmitteln. Die Wirkung, die ich mir erhofft hatte, dass die Triptane danach wieder so wirken wie am Anfang, ist leider nicht eingesetzt. Das liegt daran, dass ich einfach zu lange, zu viele Jahre die Triptane genommen habe und weiter gepowert habe und der Medikamentenübergebrauchskopfschmerz zu stark schon bei mir war. Es hat eine lange Zeit gebraucht, bis es mir besser ging und heute achte ich sehr, sehr genau auf meine Schmerzmitteltage in meinem Kopfschmerztagebuch. Und auch mit dieser Medikamentenpause ist es nicht abgeschlossen. Wir wissen, dass das Rückfallrisiko relativ hoch ist und deswegen ist es wichtig, wenn man dann aus einer Medikamentenpause oder in der Klinik kommt, wo man das gemacht hat, dass man ambulant sehr gut weiter betreut wird, weil bei guter Betreuung das Rückfallrisiko auch wieder deutlich runtergeht. Es ist so wichtig, dass es nicht nur darum geht, ein Medikament aufzuhören und ein neues oder ein Prophylaktikum zu beginnen, sondern sich selbst darüber klar zu werden, was macht mir denn so viel Kopfschmerzen im wahrsten Sinne des Wortes? Ja, wo ist in meinem Leben was, wo ich auch an der anderen Schraube was drehen kann, mich von privaten oder beruflichen Belastungen auch ein bisschen distanzieren. Das kann banal sein, dass man Belastungen runterfährt, Arbeitszeit reduziert, keine Überstunden mehr macht, wären so Sachen. Das kann aber auch sein, dass man die innere Einstellung dazu ändern muss und sagen muss, ich trenne das, mein Privatleben, mein Berufsleben, ich gehe damit anders um, ich achte mehr auf mich, also Selbstachtsamkeit, Selbstwahrnehmung, das sind wichtige Themen. Und eben das erlernte Verhalten, wenn Sie in Ihrer Jugend erlernt haben und das als Grundüberzeugung mit haben, mir kann nur etwas von außen helfen, die Tablette, der Arzt, dann ist es natürlich ganz schwierig umzuschalten auf, ich selbst kann was machen, ich kann mich anders verhalten, ich kann regelmäßig eine Pause einlegen, ich kann Ausdauersport machen und damit das Ganze günstig beeinflussen. Und das ist ein längerer Prozess, was sicherlich nicht in 2 Wochen Medikamentenpause geht und wofür man auch psychologische Verfahren und im Einzelfall auch psychotherapeutische Unterstützung in Anspruch nehmen muss, dass man das wirklich schafft. Der Transfer in den Alltag, das ist die Hürde. Ich habe in schlechten Monaten über 20 Migräneanfälle im Monat.
in sehr guten Monaten nur einen. Das war dieses Jahr im März, weil ich wirklich umfangreich alles gemacht habe, was nur geht. Tai Chi, Qigong, Physiotherapie, ich habe mir eine Psychotherapeutin gesucht. Ich mache mit meinem Mann Nordic Walking im Wald. Wir setzen uns hin, atmen tief durch. Wie schätzen Sie da die Unterstützung oder die Informationsarbeit von Selbsthilfegruppen, Selbsthilfearbeit ein? Ich habe seit ungefähr 20 Jahren Kontakt zu den Selbsthilfeorganisationen im Kopfschmerzbereich und denke, das ist wichtig, dass die Patienten ihre Krankheit selbst in die Hand nehmen, auch ihre Forderungen oder Behandlungswünsche als Patientengruppe rüberbringen können. Und die Selbsthilfegruppen stellen häufig Unterstützung in Bereichen dar, die so im ärztlichen Alltag irgendwie hinten runter fallen, weil man sich zum Beispiel auf die Medikation in der kurzen zur Verfügung stehenden Zeit konzentrieren muss und sozialmedizinische oder soziale Aspekte ein bisschen hinten runterfallen. Da geht es um Thema, wie gehe ich mit der Erkrankung am Arbeitsplatz um, wie sieht es aus, ist es günstig, eine Anerkennung als Schwerbehinderter zu haben oder nicht, wie ist mein Anspruch auf Unterstützung in Vorsorge- oder Rehabilitationsmaßnahmen, wo bekomme ich weitere Informationen und Hilfe für ganz spezielle Probleme her. Da kennen sich die Selbsthilfegruppen häufig gut aus. Und wenn es so lokal organisierte Selbsthilfegruppen sind, können die Betroffenen, die sich an sie wenden, häufig auch sagen, wir kennen einen Arzt oder einen Psychotherapeuten, der sich mit dem Thema wirklich gut auskennt und es macht Sinn, gezielt zu dem zu geben. Ich glaube, die Arbeit der Selbsthilfegruppen profitiert von engagierten Ärzten und engagierte Ärzte profitieren auch von der Zusammenarbeit mit den Selbsthilfegruppen. Und häufig gelingt es der Selbsthilfegruppen, komplexe medizinische Sachverhalte so in die patientengerechte Sprache runterzubrechen. Und man kann sich umhören, was haben andere Patienten für Erfahrungen gemacht. Das ist sicherlich gut, so ein gegenseitiger Austausch, Unterstützung, Netzwerk. Sollte aber auch nicht nur um Kopfschmerz gehen. Ja, also ich glaube, eine Selbsthilfegruppe sollte auch aktiv was miteinander machen. Ja. Nach dieser Ausführung von Herrn Dr. Jali Gaul zur Wichtigkeit der Selbsthilfearbeit im deutschen Gesundheitssystem besuchen wir jetzt die Migräne-Liga Deutschland. Wie angekündigt sind wir jetzt bei der Migräne-Liga Deutschland in Landau. Ich habe das große Vergnügen, mit Veronika Becker, der Präsidentin der Migräne-Liga, zu sprechen. Wir haben uns jetzt gerade eben einen kurzen Film angeguckt, den wir Ihnen mitgebracht haben von einer jungen Frau, die gerade beruflich durchgestartet hat, aber eben auch Probleme mit Migräne oder Kopfschmerzen hat, dann angefangen hat, Medikamente zu nehmen, das nicht wirklich kontrollieren konnte. Es waren viele Hoch- und Tiefs zu sehen. Aus ihrer Erfahrung der Selbsthilfearbeit. Ist das ein häufiges Bild, was man sieht, oder ist es eher ein Einzelfall? Das ist absolut kein Einzelfall. Das kommt auf jeden Fall öfters vor. Und natürlich ist hier ganz besonders auch Rat gefragt. Und die Leute mitunter melden sie sich auch bei uns. Und zunächst einmal möchte ich sagen, dass es jemandem, der sowas erlebt, jeden Tag natürlich überhaupt nicht gut geht. Dass es überhaupt nicht lustig ist, dann fast jeden Tag Migräne zu haben, sich dann jeden Tag eine Tablette nehmen zu müssen. Und die Leute wissen ja auch, dass es nicht richtig ist, jeden Tag eine Tablette zu nehmen. Also man nimmt das Triptan meistens oder die Tablette, die wirkt dann 8 Stunden, 12 Stunden, vielleicht auch 24 Stunden. Am nächsten Tag ist der Schmerz wieder da. Und er ist so stark wieder da, dass man einfach auch keinen anderen Weg sieht, um als wieder eine Tablette zu nehmen. Uns ist dann wichtig zu sagen, du brauchst Hilfe und es gibt Hilfe. Und das
aus Ihrer Erfahrung, kriegt das Umfeld das in der Regel mit oder versuchen vielleicht ein Teil der Betroffenen das dann eben auch aus einem gewissen Schamgefühl heraus zu verheimlichen, dass man irgendwie immer Tabletten nimmt? Und doch, natürlich, das versucht man schon auch nicht zu offensichtlich zu machen, ja klar, selbstverständlich. Thema Selbsthilfearbeit. Was ist denn da, wo die Stärken der Selbsthilfearbeit oder der Arbeit der Migräneliga ist, um solchen Betroffenen eben auch zu helfen? Ja, also unser erster Rat in diesem Moment wäre, gehen Sie zum Facharzt, lassen Sie sich helfen. Es gibt einen Weg, da rauszukommen. Der Weg heißt, Medikamentenpause zu machen. Und dabei ist aber auch wichtig, dass es ärztlich begleitet ist. Das kann man in einem guten Umfeld, in einer guten Begleitung auch ambulant, das heißt zu Hause machen. Oder aber, wenn es schwierige Fälle sind oder wenn mehrere Medikamente eine Rolle spielen oder wenn eventuell auch noch Opiate dazukommen oder Mischpräparate, dann ist es durchaus auch sinnvoll, das in einem stationären Aufenthalt zu machen. Und dabei ist uns ganz wichtig, dass wir immer wieder sagen, dieser Medikamentenübergebrauchskopfschmerz muss eben kein dauerhaftes Schicksal sein. Das wissen wir auch aus den Studien, dass ein großer Anteil derjenigen, die eine Medikamentepause gemacht haben, hinterher ganz frei bleibt von dem Medikamentenübergebrauch. Das heißt, dass die Migräne sich so auf eine episodische Migräne einpendelt. Und es gibt aber auch einen gewissen Anteil, wo man sieht, die Medikamentenpause hat nicht so viel verändert. Und es ist einfach eine chronische Migräne und eine chronische Kopfschmerzerkrankung. Und da ist dann wieder anschließend die ambulante Behandlung von einem guten Facharzt einfach nötig, um denjenigen gut zu begleiten. Aber dann ist es natürlich darüber hinaus auch wichtig, dass sich dann Betroffene untereinander gegenseitig stärken, beispielsweise in der Selbsthilfegruppe. Beispielsweise auch wenn keine Selbsthilfegruppe lokal vor Ort ist, haben wir auch unsere Online-Selbsthilfegruppen, wo auch viele Schwerbetroffene sich wiederfinden, die es eben nicht hinbekommen, weit weg in eine Selbsthilfegruppe zu fahren. Ich habe sehr schnell erkannt, ich muss die Sache selbst in die Hand nehmen. Ich muss mich weiterbilden, ich muss selbst über meine Migräne so viel wie möglich Bescheid wissen. Habe dann viel recherchiert im Internet und habe gesehen, es gibt an verschiedenen Orten Migräne-Selbsthilfegruppen. Leider gab es in Wiesbaden keine. Und dann habe ich mir gedacht, dann gründe ich einfach eine. Wir sind also insgesamt 20, davon kommen immer so 6 bis 8 zu den regelmäßigen Treffen. Und wir haben festgestellt, wie toll das ist, wie sehr es hilft, in einer Gruppe von Gleichgesinnten oder Gleichleidenden sich austauschen zu können. Das ist ein ganz wichtiger Aspekt, weil wir wissen alle, wie der andere sich fühlt und können einander sehr gut unterstützen. Wir haben alle im Laufe der Jahre ein umfangreiches Wissen angesammelt über unsere Krankheit. Ich nenne das immer gern unsere Schwarmintelligenz. Das fängt damit an, dass die Betroffenen in der Selbsthilfe natürlich die Ärzte in der Region kennen und die wissen, okay, bei meiner Migräne hat mir Arzt X und Arzt Y geholfen, ja. Und oder sie wissen, bei dem und dem Arzt ist die Warteliste schon so extrem lang, da kommt man im Moment gar nicht unter, aber es gibt vielleicht noch die und die Lösung. Und der zweite Punkt ist der, dass wir uns untereinander in den Selbsthilfegruppen bestärken, dass ich als Person Priorität habe, dass nicht das Funktionieren im Alltag, in der Familie und im Beruf die erste Stelle ist, sondern in dieser Runde bin ich mit meinem gesundheitlichen Problem im Zentrum. Und dann der zweite Schritt ist, nicht alle unsere Mitglieder sind in Selbsthilfegruppen und nicht alle Selbsthilfegruppenmitglieder sind Mitglied der Migräneliga, sondern der Schritt dann hin in die Selbsthilfegruppe ist nochmal ein ganz anderer. Und der heißt natürlich dann wirklich, ich weiß, dass ich was tun muss, ich weiß, dass ich da auch Unterstützung von anderen, die ebenfalls betroffen sind, brauche. Ich weiß, dass es mir gut tut, dass hier einfach Leute sind, wo ich über mein Problem reden kann, ohne dass es bagatellisiert wird, sondern es sind Betroffene, die verstehen, wenn ich sage, ich habe so und so viele Medikamente den Monat genommen, was das bedeutet.
Man kann auch einfach mal locker lassen, man kann sich ausheulen und sagen, ich kann nicht mehr, was macht ihr denn in so einer Situation? Und das ist eine ganz tolle Sache und macht auch mir unheimlich Spaß, wenn man merkt, man kann anderen ein bisschen helfen. Denn leider wissen viele praktische Ärzte nicht viel über Migräne. Es gibt ja Studien zu dem Thema, dass allein das Wissen oder eine ausreichende Information hilft vielen Menschen dabei, gar nicht in diese Medikamentenübereinnahme zu geraten. Auf jeden Fall kann ich das bestätigen und das Wissen bringt ja auch dann schon mit sich, dass man anders mit sich umgeht, dass man da achtsamer ist, dass man eben auch mal überlegt, ist es jetzt wirklich Migräne, muss ich jetzt wirklich heute was nehmen oder kann ich vielleicht heute auch mal einen Schontag machen und mal einen Tag ohne Medikament schaffen und wie kann ich meinen Alltag gestalten, dass ich auch Ruhephasen habe, dass ich runterkomme, dass ich Pausen habe. Diese Prozesse alles, das lernen ja Betroffene auch, gerade auch in den Selbsthilfegruppen und im Austausch untereinander, aber auch, dass das natürlich auch von der Gruppenleitung als Thema reingebracht wird, um da den Boden zu bereiten, dass die Migräne seltener kommt. Worauf man aus rein schulmedizinischer Sicht achten muss, hat uns Herr Dr. Gaul ja auch schon einiges erzählt. Könnten Sie noch mal kurz das Thema nicht-medikamentöse Behandlung oder Unterstützung oder Prävention noch mal ein bisschen erläutern, was da sinnvoll ist aus Ihrer Sicht? Ja, also es gibt viele Möglichkeiten. Als allererstes würde ich mal sagen, den Betroffenen sagen, probiert aus, was dir persönlich gut tut und was für dich angenehm ist, weil es bringt nichts, wenn ich jemandem sage, mach autogenes Training und derjenige hält diese Situation, ruhig zu liegen, überhaupt nicht aus. Für den ist vielleicht besser, Qigong zu machen oder progressive Muskelentspannung. Bei mir ist es fast immer in der Nacht zwischen 2 und 4 Uhr. Stehe ich auf, mache die Espressomaschine an, drücke mir eine Zitrone frisch aus, trinke den Zitronensaft und trinke den Espresso. Das hilft mir in 2 von 3 Fällen. Ich setze mich dann auf die Bettkante, lasse den Kopf hängen, alles entspannen, tief atmen und meistens kriege ich es damit hin. Yoga kann auch sein, Achtsamkeitsübungen können sehr hilfreich sein. Dann aber auch Ausdauertraining. Und beim Sport möchte ich auch mal ganz klar sagen, bei manchen ist Sport auch ein Trigger und sich zu überfordern in einer sportlichen Anstrengung löst dann eine Migräneattacke raus. Diesen Menschen würde ich sagen, nehmt es nicht als Leistungsdruck. Ihr habt schon als Betroffene oft genug Leistungsdruck in eurem Koffer. Und manchen Betroffenen würde ich auch raten, sich mal einen psychologischen Rat zu holen. Es gibt wirklich auch in der Kopfschmerztherapie erfahrene Psychologen, die können in der kognitiven Verhaltenstherapie erarbeiten, was war eigentlich das, was mich so in dieses Ich muss funktionieren und funktionieren kann ich nur mit Tabletten hineingetrieben hat. Wo ist da vielleicht auch ein Teufelskreis, der sich bei mir in meinem Alltag aufgebaut hat und wo kann ich Entlastung erfahren, wo kann ich auch in meinem Umfeld die Familie oder die Arbeitskollegen ansprechen, dass der Druck, der auf mir lastet, runtergefahren wird. Wenn ich Arbeitskollegen habe oder einen Chef, die auch wissen um diese Besonderheit, diese Erkrankung und auch mal schauen, wo gibt es Möglichkeiten, wo man eine ruhige Mittagspause machen kann. Ist der Arbeitsplatz vielleicht nicht gerade mitten im Großraumbüro und da sind noch grelle Lichter, sondern vielleicht ein bisschen ein ruhigeres Eck, ein bisschen schallgehemmt. Gibt es eine Möglichkeit, irgendwo einen ruhigen Pausenraum vielleicht zu haben, wo man sich vielleicht auch mal eine halbe Stunde hinlegen kann. Das wären auch Sachen, die gut sind oder aber auch, wenn nicht gleich die Arbeitsstelle in Gefahr ist, wenn man vielleicht einen Tag im Monat mal fehlt. Und da möchte ich ein Beispiel sagen. Ich habe mal in so einem Gespräch einfach jemanden gehabt, ja, meine Mitarbeiterin hat übrigens auch Migräne.
Sie fällt immer 2 Tage im Monat aus. Aber ich würde mich hüten, irgendwas zu sagen, weil an den anderen Tagen macht die so eine tolle Arbeit, dass ich auf diese Kraft auf gar keinen Fall verzichten wollte. Und das sind eigentlich Arbeitgeber, die ich mir wünschen würde. Ich hatte, während ich noch berufstätig war, glücklicherweise einen sehr verständnisvollen Chef, der mich entweder nach Hause geschickt hat oder mich einfach alleine gelassen hat, wenn ich dann mal eine halbe Stunde mich einfach auf dem Stuhl zurücklehnen konnte und entspannen und durchatmen, dann habe ich meistens den Tag irgendwie durchgestanden. Ich rate allen Betroffenen, ja, beim Arbeitsplatz muss man ein bisschen gucken, wie ist die Situation, aber auf jeden Fall im Freundeskreis und im familiären Umfeld, redet offen über eure Migräne. Macht euch selber ein Bild, woher stammt die Migräne, was ist die Ursache einer Migräne und vertretet das offensiv. Nur so können sich auch Vorurteile in der Gesellschaft verändern. Es gibt mutmaßlich über 8 Millionen oder 10 Millionen Migräne-Betroffene, von denen der große Teil wirklich im Leben steht, und die könnten eigentlich das Bild der Migräne in der Öffentlichkeit auch mal verändern. Sucht euch gute Hilfe. Es gibt leider noch viel zu viele Ärzte da draußen und Fachpersonal, die über die Erkrankung nicht so gut Bescheid wissen. Das bedeutet, informiert euch selber, so gut es geht, im Internet, durch Ratgeber und natürlich in Kopfschmerzspezialisten, Kliniken oder Ambulanzen, damit ihr die Krankheit in die Hand nehmen könnt.